Es stimmt sicher nicht, dass lesbisch sein nur eine Phase ist, aber selbst wenn, wo wäre das Problem? Wenn ich nur phasenweise auf Frauen stehe, ist das doch sicher auch eine mega schöne Phase. Nein, Lesben hassen Männer sicher nicht, ich hasse niemanden. Ich habe einfach ein Problem mit Sexismus oder Homophobie. Lesben war früher sicher eine abwertende Bezeichnung und auch heute können sich nicht alle mit dem Begriff identifizieren. Indem wir aber angefangen haben, den Begriff wieder für uns selber zu verwenden, nehmen wir dem jegliche Beleidigungskraft und andere Leute können ihn nicht mehr gegen uns verwenden. Darum bezeichne ich mich selber eben auch als Lesbe. Dass lesbische Beziehungen einfacher sind, weil beides Frauen sind, stimmt wahrscheinlich nicht. Unsere Beziehungen sind genauso schön und wertvoll wie alle anderen auch, aber wir haben gleichzeitig auch genauso viel Liebeskummer und Drama wie Heteros. Doch, lesbische Frauen werden noch diskriminiert, auch in der Schweiz. Wir haben einerseits nicht die gleichen Rechte wie Heteros. Wir können nicht heiraten, wir können keine Kinder adoptieren, wir haben keinen Zugang zur Fortpflanzungsmedizin. Aber auch im Alltag gibt es viele diskriminierende Situationen. Wenn ich zum Beispiel mit einer Freundin unterwegs bin und wir uns küssen auf der Straße, dann hupt jedes Mal ein Auto, wir werden dumm angestarrt oder man hört einen dummen Spruch. Ja, es ist sicher nicht nur ein Klischee, dass viele Lesben kurze Haare haben. Ich glaube, das ist einfach in der Community so entstanden. Aber es gibt auch sehr viele Lesben, die eben keine kurzen Haare haben, und die sind teilweise weniger sichtbar, weil sie eben nicht in das stereotypische Bild hineinpassen. Aber sie sind natürlich genauso gay wie alle anderen auch. Es stimmt vielleicht schon, dass das Leben teilweise einfacher wäre, wenn man nicht lesbisch wäre, aber ich glaube, es wäre nicht schöner, weil ich bin Teil von einer mega schönen Community, wo unglaublich solidarisch ist, und die Community ist wie eine zweite Familie für mich und darum würde ich auf keinen Fall hetero sein.